So. Aha, das eine kann man noch gar nicht machen, gut. Für das braucht man so Wolfram-Material. Gut, easy. Da ist immer Gefahr, dass man es ein bisschen versäumt hier an dieser Werkbank, weil man hier ständig noch irgendetwas rumtüfteln und schreiben und so. Ja. Ah, Da dann kann geht's. man den Anzug wechseln Ja, zum genau. ersten Mal. Und auch upgraden. Genau. Aber auch eher noch nicht. Ja, wenn du wegen DLC haben wir, also wegen dem Special Edition, Ah ja, genau. irgendeinen Anzug, glaube ich. Ja. Ja, und die haben wir sogar noch für 15 $ durch das noch mehr Anzüge, Waffen, was auch immer gekauft, so zum Ausprobieren und ja. Wir wirklich verarscht, so wie immer. Nein, es sind halt einfach andere Skins. Gibt's den richtigen Styler-Anzug? Ja, das bin ich gespannt, was du jetzt hier auswählst. Oh yeah. Missionarsanzug, oder? Nein, Zeugen, glaube Ah, Zeugen, okay. Ist fast ein bisschen mit Tattoos und so, hä? Ich. Ja. So Graffiti wird Ja, es da stimmt. betitelt. Ja. Hat was. Stylisch. Ja, das ist gut. Wirklich. Ich behalte grad mal mein Rot. Netterweise dort, wo man den zwangsläufig den Anzug muss wechseln muss, hat es dann auch zwei von diesen Automaten. Okay. Nicht, dass man allzu lange muss warten. Ah, jetzt gehen wir wieder raus, oder? Genau. Offensichtlich, ja. Ja. Aha, irgendeiner muss noch auftun. Ja, ich habe da gerade noch die Also. Videobotschaft von dem Typ. Easy, easy. Ja, aber auch schnell etwas müssen schauen, ob es noch aufnimmt hier. Also. Sie hat das letzte Mal noch ein bisschen rumexperimentiert. Du kann man also komplett eigentlich. So, hey, wer redet da? Hören Sie das auch? Meine Rig empfängt eine Art Botschaft in Dauerschleife. Klingt chiffriert. Sie kommt aus dem Forschungsschiff CMS Greeley. Das könnte echt wichtig sein. Wenn ich kann, sehe ich mir das an, Santos. Isaac, Ende. Genau, das ist jetzt eine von diesen Missionen, die man machen kann im Koop. So ist es ja. Ah, okay. Und eben, man könnte hier um die komplette Station herumfliegen. Überall hat es so gelbe Viereckchen, wo man nachher aufschießen kann und oben kommt ein Find raus und oben halt irgendetwas zum Aufnehmen. Okay. Auspacken. Aber Aber ja. Sauerstoffflaschen weggerührt, ist hoffentlich nicht so schlimm. Nein, es hat Menge von denen. Aber ich würde sagen, wir gehen sonst geschwind zu diesem Transport Ja, voll. Teil. Die Frage ist, wo ist es? Ah, da hinten, ja. Weil man kann sich unglaublich versäumen, wenn man da so ein bisschen, oder versäumen, ein bisschen rumfliegt. In den Weiten des Weltalls. Ein bisschen würde sich schon lohnen. Ah. Weil es gibt auch so Bonusplatinen und so. Aber wir hocken jetzt hier in unser Büsschen rein. Yeah. So, Taxifahrer, Ja, bitte genau. ins Hotel. Siehst du jetzt auch so eine Karte mit so verschiedenen Raumschiffen und so? Ja, okay. Also, und, ja, ich habe gesehen, was du machst. Ah, schon, ah, okay. Ganz rechts ist die Hauptmission. Das ganz links ist eben der, wo man nur im Coop kann spielen kann. Und in der Mitte jetzt noch das Raumschiff, das man eigentlich auch optional machen kann. Also es ist noch cool gemacht, wenn man jetzt unbedingt durchraschen will, könnte man es relativ schnell beenden. Ja, ist ja nun meistens so. Ja, das stimmt. Die, die nicht genug können bekommen, können nur 1000 DLCs kaufen. Yeah. Ja, aber hier ist halt schon Bestandteil vom Spiel. Ja. Darf ich echt auch aussteigen? Oder? Ah, jetzt. Du hast, glaube ich, B müssen drücken, oder M? Sorry. Ja, mit F bin ich rausgekommen. Ja, okay. Eine Nachricht von der CMS Brusilov. Wer? Wo bist du denn? Hier ist ein Kistli. Dad, ich habe Angst. Nein! Dad! Yeah. Hast du jetzt auch so eine? Zum Henker! Isaac, rüber zu dem Schiff! Sicher, dass wir rein können? Ja, nur Schleuse anvisieren. Sein Sohn hat jetzt gerade mit dem Typ geredet, den ich Au. spiele. Also irgendetwas ist doch gespässig. Also rumfliegende Tylers. Ja, voll. Oh, richtig schwarz. Richtig schwarz. Ja. Weg. Ja. Diese scheinen auch noch so ein bisschen wie Verfolgungsraketen. Also da unten ist das blöde Teil, das die Dinger abschießt. Ja, genau. Aber jetzt schießt sicher nichts mehr. Ja. Können wir da noch eins, zwei von diesen Kistchen schnappen? Etwas, irgendein Reparaturteil. Okay. Ah, Ersatzteilbox. Ah, cool. Das nehmen wir immer gern. Da leuchtet wieder irgendetwas. Aha. Ah, das ist das Landeding, okay. Ja. Landet leuchtet. Dürfen wir jetzt selber suchen in der Weite? Ja, gell. Ja, ich würde sagen, gehen wir mal zum Eingang. Das Ding da der Eingang? Ich glaube hier, das Airlock, das rote. Wo bist du? Frage ich mich auch gerade. Stimmt, da unten. Ah, da oben ist etwas rot. Ja, genau. Ah, okay. Genau da, ja. Genau. Kommt gerade reinfliegen, komm, mach auf. Yeah. Chillig, ja. Neblig Ja, cool, da bin drinnen. jetzt gespannt. Ha? Neblig da drinnen. Ja, schon ein bisschen. Jetzt werden noch irgendwelche halluzinogenen Drogen da reingepumpt. Jetzt es ist ja lustig, sie zwei da. Hey, hier ist keine Luft zum Atmen. Die Lebenserhaltungssysteme müssen offline sein. Sicher, dass das eine gute Idee ist? Wie lange können Sie den Atem anhalten? Okay, gut. Wenn wir die Lebenserhaltungssysteme Oh. finden, können wir die Luft vielleicht wieder zirkulieren lassen. Der Sound ist auch voll schräg da drinnen. Sauerstoffcontainern. Ich höre die ganze Zeit das Herz schlagen. Ja, das ist ja immer kein Sauerstoff. Ah. Müssen wir wohl noch drüben da runter, ha? Sie haben nicht so ein gutes Gefühl da bei dieser Sache. Oh ja, da unten ist wirklich gerade einer. Geil, wie der Herzschlag sich beschleunigt, ja. Oh, hinten dran, ganz fette. Oh ja. Oh, der hat dort so kleine Dinger Ah, rauslassen, Mann. die er muss abschütteln. Quick time you went for the win. Mhm. Hey, da ist noch einer. Okay. Du hast noch so ein bisschen Schachteln und so Zeug. Hey, der lebt noch, der Gross. Was? Eh, nee. Jetzt aber nicht mehr. Nein, das ist gut. Okay. Fast ein bisschen nervös geworden. Ja, die Frage ist, ob wir hier jetzt dann nächstens ein bisschen Sauerstoff bekommen. Ja. Wäre vielleicht nicht schlecht. Gell? So, ich habe hier noch jenes Zeug können aufnehmen. Jetzt mache ich hier mal schnell die Tür auf. Ah, da hat das Ding, da hat Sauerstoff hin. Gut. Genau, zieh mal. Der Anzug nehmen, weiter. Ich habe so einen richtig tollen Raum. Ja. Da unten, schau, da ist schon einer hinter uns. Okay, ja, wirklich? Da ist wirklich einer hinter uns? Hinter dir auch noch gerade, den habe ich Ja. echt gemeint. Aha, ja, ich habe auch hinter dir einen gesehen, also Kopflos. raffiniert sind sie vorgegangen. Und das Herz fängt irgendwie ein bisschen an zu schlagen, wenn ein Gegner in der Nähe ist, oder? Das Gell? ist Stadtmusik, die sonst alle rum ist. Ah ja, genau. Alles geklügelt, ja. Da jetzt mal los, ja. Ist ein super Raum. Aha, da gibt es jetzt wieder mehrere Wege. Uns sagt sie Lift, dann gehen wir in die Türen. He? Game Nummer 1 macht nie das, was Game Ja, genau, wirklich. Oh ja, volle Munition. Ja, das hat sich richtig gelohnt, hier reinzukommen. Ja, gut. Gut, so viel Munition, die da rumliegt. Kann es sein, dass man jetzt gerade ziemlich muss reinballern muss. Mir wär's recht. Ja, gell? Viele haben sich beklagt, dass der zweite Teil vom Game ein bisschen actionlastig ist, aber es kann etwas gut sein. Da. Ja, oh ja. Was? Aha. Ah, shut up. Ja, das ist gut, ne? Du hast das da im Griff, hä? Ja, wieder ein bisschen Luft, ja. Ja. Hinten ist noch so ein Böckchen und ein paar Schränke. Ah, da ist noch ein Ding. Was? Sprengstoff. Ja, genau. Sieht aus. Geh sonst mal runter schauen, was da ist. Da ist auch Sprengstoff. Oh ja. Da hat es irgendein Explosionsmodul, hey. Dann verbrauchen wir den Sprengstoff. Nein, weißt du, das kannst du nachher an die Waffe dran schrauben. Ah, okay. Ich wollte schnell grad das Textlog durchziehen. Du das Energieteil. Ah ja. Lauter crazy Leute. Oh. Ich muss so schnell so ein Minigame machen Oh, und den Strom. oh, Was? oh, Was? oh. Bist du angegriffen? Ja. Offensichtlich, hä? Oh nein, oh nein, oh nein. Aber kommst du klar, meinst du? Ja, Hey nein, hey nein, hey nein, hey nein, ganz, ganz. Merci. Also, Ah, das sind so kleine. Ah, shit. Hey nein. Da brauche ich nichts. Ich eben auch nicht. Einfach in diesen Haufen reinballern. Was, bist du down? Aha. Ja. Oh scheiße, sorry, ja. Oh, auch schon. Lebst du noch gerade, oder? Ja, jetzt geht's schon, ich weiss nicht wie lange. Okay. Keine Ahnung. Also, jetzt muss ich hier bomben, hä? Cool, Sehr ah, das ist gut schnell gegangen zum Reviven. Voll aus dem Loch rausgekommen, Mann. Mhm. Da ist es wieder. Es kommt von irgendwo aus diesem Schiff. Wovon reden Sie da? Die Übertragung. Hören Sie das nicht? Ich empfange nichts. Können Sie es orten? Ja, ich passe unsere Wegpunkte an. Kommen Sie. Ah, jetzt ist Sauerstoff gekommen, Ja, cool. Mein Typ hört die ganze Zeit sein Kind reden. Ja? Ja. Richtig creepy. Ja, schon so ein bisschen. Irgendwas stimmt nicht mit dem Typ. Wenn wir jetzt an, genau. Ah, wieder zurück, ja. Aha. Wow. Immer locker bleiben, hä? Ich habe die Fenster einfach nicht gerne, was von dort rauskommen. Ja, das stimmt. Wenn wir mal ein Raumschiff sollten entwickeln, werden wir sicher nicht so grosse Lüftungsschächte machen, Ja, so gesehen. wo die Zombies durch können. Oh. Gut, ich glaube, jetzt ist es so geradeaus, hä? Ja. Wow. Hinter uns, oder was? Ah, ist wieder ein Lüftungsschacht. Hä? Ja, weißt du, davor liegt wieder einer so unauffällig. Aber ist tatsächlich schon tot. Ja, voll. Ah, ja. Du bist da voll verwickelt, oder was? Oh ja. Oh, da hat's ein Party. Hey, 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 hey. Merci, merci. Da kommt noch. So, schön. Dankeschön. Ja, die haben wir, glaube Ja. Jetzt ist das ich. Dick wieder. ist verschwunden. Der bewegt sich noch. Ah, nicht mehr. Okay. Es heisst wieder, dass wir oben durch müssen. Da ist hier sicher wieder ein bisschen Bonus. Ein Artefakt, okay. Gut, das war's auch schon. Ja, nein, ich bin fast abgekratzt vorhin. Ich eben auch. Ja, ich sehe es aber erst spät nachher. Ja, gut. Mama ist schon da, hä? Da bewegt sich noch so halb. Und hier ist wieder so ein tolles Spiel nachher. Da ist Oh, wieder mal ein toll. Bonusraum. Schön! Einfach mal ein bisschen kurz und klein schlagen Ja, rein. genau.